said, come on. No, baby, don't you want to go? Come on. No, baby, don't you want to go? Now to the same old place, I said, sweet home Chicago. I said, come on. Now, baby, don't you want to go? Come on. Now, baby, don't you want to go? Now to the same old place, I said, sweet home Chicago. Well, now one and one is two, and two is four. I'm having loaded, baby, booked, I gotta go. I said, hey, now baby, don't you want to go? To the same old place, I said, sweet home Chicago. Hey, hallo Freunde. Heute wollen wir gemeinsam Sweet Home Chicago lernen. Und das alles gibt's wie immer gleich nach dem kurzen Einspieler. Also schön dranbleiben. Mein Name ist René Wermke und ich bin Blueshop verrückt. Seit 2010 spiele ich jetzt live auf der Bühne und seit 2015 gebe ich Blueshop-Unterricht mit dem Schnitt ungefähr 200 Teilnehmern pro Jahr. Viel zu lange habe ich jetzt immer nur drüber nachgedacht, endlich meinen eigenen Blueshop-Vlog anzufangen. Doch damit ist es jetzt endlich vorbei. Jetzt geht's los. Hey, hallo Freunde. Heute geht es um Sweet Home Chicago. Es ist immer gut, wenn man auch ein paar Songs wirklich kennt und auch auf der Mundharmonika spielen kann. Und deswegen gibt es jetzt nach Baby Please Don't Go von Paul Butterfield gibt es heute Sweet Home Chicago für euch. Und der Song ist eigentlich gar nicht so schwer zu spielen. Und wenn ich den Song spiele, dann orientiere ich mich immer auch stark am Gesang. Ich bin ja auch meistens der Sänger gleichzeitig und deswegen finde ich das auch gut, sage ich mal, weil der Song hat ja ein bestimmtes Thema und das Thema wird vom Gesang mehr oder weniger schon vorgegeben und deswegen kann man sich auch daran gut orientieren als Mundharmonikaspieler. Ob man die nun singt oder nicht, spielt eigentlich dabei keine Rolle. Der Song ist in E, also brauchen wir eine A-Mundharmonika und ihr habt es am Anfang ja schon gehört. Ich habe hier nochmal das... das 12-Takt-Schema auch aufgestellt hier. Ich glaube, an diesem Song hier müssen wir sich wirklich auch nochmal dieses 12-Takt-Schema wenigstens ganz am Anfang einmal kurz vor Augen führen. Denn es ist ein kleines bisschen tricky, der Einstieg ist ein kleines bisschen tricky, weil man singt ja Come on, dann ist Pause und dann Baby, don't you want to go? Und dann ist wieder Pause. Ziemlich lange Pause sogar. Dann geht's irgendwann weiter. Come on. Pause, Pause, Pause. Baby, don't you want to go? Das heißt, der Song besteht auch aus relativ viel Pause. Ja? Lass uns doch mal schauen, wo diese Pause eigentlich genau ist. Und zwar, come on, singen wir am Anfang und spielen wir auch gleich am Anfang. Genauso. Und das come ist quasi als Vorton zur eigentlichen 1 zu sehen. Das ist also, wenn man hier das mit 1 und 2 und 3 und 4 und 1, dann ist dieses Come auf dem und das On ist eigentlich auf der 1. Also, come on, baby, don't you want to go. Ja? Das heißt, wir sind jetzt erstmal durch die ersten beiden Takte hier durch und haben den ersten Gesangsteil eigentlich erstmal voll abgeschlossen. Und das hier
Takt 3 und Takt 4 ist die gesamte Pause. Nochmal, also wir fangen vorher mit komm an und 1 ist dann on, ja. Come on, baby, don't you want to go. Das ist alles Pause. Bis wir hier hinten bei 4 sind und zwischen der 4 auf dem und geht es wieder los mit come on. Das on ist dann wieder hier die 1, okay. Und dann ist erst wieder Pause. Und dann geht es auf dieser 1 weiter mit Baby, don't you want to go. Und das hier ist wieder alles Pause. Ja. Und dann geht es hier zwischen wieder los. To the same old place. A sweet home, Chicago. Und dann geht es hier unten in den Turnaround rein. Und wenn wir jetzt mit der Mundharmonika spielen, das ist gar nicht viel zu spielen. Lassen wir mal die Pausen erstmal weg. Die wollen wir natürlich auch noch auffüllen am Ende. Aber kümmern wir uns mal nur um den Gesang, ja. Das heißt, wir fangen hier auf dem und an. Und eins. Come on. Und eins. Das ist wirklich nicht viel. Also come on ist zwei Bänden und eins, zwei normal. Ich blende es hier unten nochmal ein. Come on, zwei Bänden, zwei normal. Und das können wir frei interpretieren jetzt. Ja, wir haben gesehen. Und eins. So wird es gesungen. Come on. Und dann ist 2, 3, 4 hier hinten in dem 1-Akkord ist frei für uns. Ja? Das heißt, wir können das Ganze auch nochmal spielen. Und wir sind trotzdem hier immer noch in dem 1-Akkord und können dann hier weiterspielen, ganz normal. Das bedeutet, auch wenn ich jetzt hier singe am Anfang, come on, baby, da ist genug Zeit, um das Ganze gleich nochmal zu spielen, auch wenn jemand singt schon, ja. Ich denke, ich hoffe, das ist klar, was ich damit meine. Also, come on, dann geht's weiter hier. Baby, don't you want to go. Blende ich hier unten auch gleich mal ein. Das ist das Riff, was hier rüber geht. Und es hört hier auf dem und zwischen 4 und 1. Zwischen Akkord 2 und 3 hört das auf. Es fängt auf der 1 hier auf dem zweiten Akkord an. Ja. Das Riff ist gar nicht so schwer zu spielen. Das ist eigentlich ein ähnliches Riff, wie wir auch schon mal gelernt haben ja, in dem Boogie-Video. Also Loch 2 Bending mit einem Halbton hoch zum Ganzton. Auf Loch 2. Loch 2 Ganzton Bend danach. Und das hier oben ist Loch 1 Benden. Und das lassen wir so ein bisschen weg. Mit einem Bend ziehen wir den so ein bisschen weg, ja. Go. Baby, don't you want to go. Und dann sind wir hier angekommen. Und da ist Pause. Und prinzipiell passiert hier nochmal genau das Gleiche, ja. Passiert genau das Gleiche, es wird nochmal gesungen. Come on, baby, don't you wanna go. Pause. Pause, Pause. Dann geht's hier unten weiter. To the, das to the ist hier oben noch. Man hört auch ganz deutlich, wenn man das beim Gesang mal, wenn wirklich mal auf den Gesang achtet. To the same old place, also to the, das to the ist hier oben noch hier. Und das same old place wird dann auch deutlich höher gesungen. Das ist nämlich genau der Übergang hier in den Five Chord. Das machen wir genauso. Wir spielen es ein bisschen anders, weil ich jetzt nicht in, auf 4 ziehen gehe, sondern auf 1 ziehen. Deswegen wirkt es nicht ganz so hoch wie der Gesangspart, aber es passt da trotzdem wunderbar rein. Und der Akkord ist... Und das geht hier los. Blende ich auch unten gleich einmal ein. Ja, vielleicht erkläre ich es auch noch mal ganz kurz hier. Es geht hier schon los mit einem Ganzton-Band zwischen Loch 2 Ganzton und 1 ziehen. Ja. Okay. Und dann... 1, 1 ziehen, 2 pusten
Und dann Sweet Home Chicago. Man kann das ein bisschen variieren auch. Man kann mal den Zweier-Halbtonband nehmen, am Anfang rüber zur Zwei. Und dann beim zweiten Mal rüber zur 3-Bending kann man dann ein bisschen tiefer benden ruhig. Das ist ungefähr das, was auch gesungen wird. So, Sweet Home Chicago. Ja, also probiert euch mal ein bisschen aus. Und einige wollten ja auch sich ein bisschen am Gesang mal ausprobieren und ich denke, das ist wirklich ein toller Song auch dafür, weil ja, man spielt eigentlich erstmal das Gleiche. Ja, come on. Baby, don't you want to go. Man kann das auch erstmal nachspielen. Come on, baby, don't you want to go? Okay, also probiert euch mal ein bisschen aus und legt doch nicht so viel Wert auf Rhythmus und so weiter. Das kommt dann alles mit der Zeit. Den Five Chord haben wir hier. Lasst uns noch mal ein bisschen Zeit damit verbringen, was wir eigentlich jetzt hier in diesem ja, in dieser Pause spielen, denn das ist ja eigentlich das, wo wir uns jetzt wirklich voll entfalten können. Da ist ja nichts sonst eigentlich, außer Begleitmusik. Und im echten Song, also was heißt echt, in der Version von den Blues Brothers zum Beispiel, kommt da dieser Bläsersatz dann und bringt seinen Fill damit rein, ja. Und wir können den gleichen Fill auch auf der Mundharmonika spielen und der ist gar nicht schwer. Der geht so. Das ist Loch 14, Loch 15, 14, 15, 5 Pusten, 14, auf 5 Pusten wieder, 15, 5 Pusten und dann 14. So, und bei diesem Riff, der kommt eigentlich hier wirklich cool. Und für alle, die sich das Video auch schon angehört haben, wie wir Oktaven spielen, wie wir hier mit der Zunge auf dem Steg wandern, ja. Das ist jetzt wirklich eine schöne Übung, auch hier auf dem Steg zu wandern, ja. Da ist gleich nochmal viel mehr Sound eigentlich im Spiel. Ja, wer sich das Video noch nicht angehört hat mit dem Sound, schaut da nochmal vorbei und dann wisst ihr auch, was ich jetzt hier genau gemeint habe. Okay, und jetzt haben wir eigentlich schon wirklich einen richtig coolen Song zusammen. Das heißt, wir können hier mal anfangen. Wie gesagt, wir fangen auf dem Und davor an mit dem ersten Ton. Vielleicht noch ganz kurz hier den Turnaround. Wie ihr schon, ja, wir spielen eigentlich hier am Ende nur noch unseren Da-Da-Tata-Rhythmus, um ein bisschen die Zeit zu überbrücken einfach. Das ist eigentlich auch ganz einfach da unten. Wir kommen aus Da-Da-Tata. Zwei ziehen, zwei benden, ganz Ton. Und gehen dann auf die 1 hoch. Und auf der 1 verharren wir hier hinten. Deswegen steht das auch hier so ein bisschen so. Das ist erstmal, wir fangen nochmal dort mit dem Da-Da-Tata-Rhythmus an. Das ist unser 1er, das ist ja unser Grundton hier auch. Dann machen wir unseren Da-Da-Tata und wir enden auf dem Five-Chord. Und repräsentativ für den Five-Chord hier in unserem Turnaround ist Loch 1 ziehen oder eben Loch 4 ziehen beispielsweise. Für wen das alles mit dem 12-Takt-Schema hier noch neu ist übrigens, schaut euch mal das Video zum 12-Takt-Schema an und dann
fügen sich die Dinge hoffentlich auch zusammen, okay? Alles klar. Das war ein erster wirklich schneller Einstieg und kurzer Einstieg in Sweet Home Chicago. Es sind gar nicht so viele Töne zu spielen. So ein bisschen mehr, so ein bisschen den Song zu verstehen vielleicht sogar und den Song auch ein bisschen, ja, zu fühlen und ein bisschen mitzumachen. Ich denke, dann klappt das auch wirklich schon ziemlich schnell. Und ja, ich wünsche euch sehr, sehr viel Spaß beim Sweet Home Chicago Spielen. Wer das Ganze mal vorspielen möchte, ja, tut euch keinen Zwang an. Nehmt euch gerne auch mal selber auf und schickt es mir zu. Ich höre mir das gerne auch mal an. Und ja, in dem Sinne wünsche ich euch erstmal viel Spaß mit Sweet Home Chicago. Und wir sehen uns schon bald wieder hier zum nächsten Video. Bis dahin erstmal ciao, tschüss und bis bald.